Einmal Cheeseburger Da hat der Beck so eine Schere Sämme gemacht Ja der Sauhund, der Herbert hat das schlecht gemissen, weil der hat uns nominiert Darum hat der so eine Schere Sämme gemacht Stegmühle Biesenhofen Stegmühle Biesenhofen Stegmühle Biesenhofen Stegmühle Biesenhofen Stegmühle Biesenhofen Stegmühle Biesenhofen Also lieber Meinrad, vielen Dank für die Nominierung Die Stegmühle erfüllt natürlich das mit Freuden Wir haben einen Pool, von mir leider verdeckt Wir haben einen Grill, von Maiko Und wir haben natürlich ein Bier Auch wir spenden 150 Euro von der Stegmühle Die Spende bleibt im Dorf und geht an die Mittagsbetreuung der Grundschule in Ebenhofen Biesenhofen Ich glaub ich bin sprunghaft, ich mach gern Neues und das jeden Tag Ich leb von Luft und Liebe, ich komm auch ohne viel Kohle klar Und wenn der Chef sagt, so läuft's nicht Ich streng dich an, dein Arbeit muss sein Doch ich bin gegen Regeln allergisch Will mich entfalten und einfach ich bleiben Montag bis Freitag immer das Gleiche Immer nur ackern, nein man es reicht jetzt Ich will nicht warten auf einen Feierabend Will lieber los und gleich was starten Komm sei doch ehrlich, du bist wie ich Du hast auch keinen Bock Also lass gehen, mach's doch Hey Guck, der Himmel ist blau Komm, das machen wir auch Mann, dein Laptop ist grau Klapp ihn zu, mach ihn aus Guck, der Himmel ist blau Komm, das machen wir auch Ich glaub man muss sich nur trauen Tür auf und drauf und Mein Gott, mein Kopf Ich würd gern abschalten, doch ich finde keinen Knopf Ich hab keinen Bock, aber keine Zeit Und in der Mensa gibt's schon wieder diesen Einheitsbrei Warum heute denkt mein Körper sich? Warum mach ich das? Warum surfe ich nicht? Warum sitz ich hier und schwitze Bis in jede Ritze? Ich wär lieber draußen bei der Hitze Okay, ich klapp den Laptop zu Ich mach Feierabend, jetzt kommst du Mein Chef sagt, das geht nicht Ich sag, na dann pass auf Ich bin kein Maler, doch ich mach blau Komm sei doch ehrlich Du bist wie ich, du hast auch keinen Bock Also lass gehen, mach's doch Hey Guck, der Himmel ist blau Komm, das machen wir auch Mann, dein Laptop ist grau Klapp ihn zu Klapp ihn zu Mach ihn ab Komm, der Himmel ist blau Komm, das machen wir auch Ich glaub, man muss sich nur trauen Tür aus und raus und blau Guck, der Himmel ist blau Komm, das machen wir auch Ich glaub, man muss sich nur trauen Tür aus und raus und blau Okay, auch wir nominieren natürlich drei weitere Firmen Als erstes meinen alten Freund und Kampftrinker-Kollegin Martin Linder Mit seinem Edeka-Markt und seinem ganzen Team Als zweites nominieren wir unseren Haus- und Hofoptiker Thomas Sommer aus Magdoberdorf Und als drittes unseren allgeschätzten Benedikt Geser von dem Allianzbüro Geser in Altdorf Auch der soll was davon haben So, ihr drei lieben Nominierten Ihr habt jetzt acht Tage Zeit Auch wohl eure Lieben um euch herum zu sammeln Zum Grillen und ein Bier zu trinken Wenn ihr das nicht schafft innerhalb von acht Tagen Dann hätten wir gern von euch fünf Kisten Bier Und für meine Mädels zwei Kisten Prosecco Zum Essen brauchen wir nix Da wir, wie man sieht, fett nur sind Und natürlich so viel zu wissen haben Wir verkaufen das gleich Und an euch drei Hoffentlich ist einer dabei Der endlich zahlt Und nicht auch den Schmarrer mitmacht Vielen Dank Gott, der Himmel ist blau Komm, das machen wir auch Ich glaub, man muss sich nur trauen Für auf und drauf und blau